Hallo, ich bin Antje Schobacker. Ich zeige euch einmal das Infield heute. Da ist die grüne Bühne, die wird gerade eröffnet mit Stoffi und dem Song, am sichersten seid ihr im Auto. Es gibt die blaue Bühne, die rote Bühne, ein Riesenrad, auf dem wir uns gerade befinden. Es gibt supertolles zu essen. Eine Rutsche gibt es dieses Jahr. Kann ich euch auf jeden Fall empfehlen. Hallihallo, hier ist Jomo vom Playground auf dem Hurricane Festival. Wir gucken uns jetzt mal diesen ganzen riesigen Platz an. Hier gibt es nämlich einiges zu bieten. Kommt mal mit. Yeah, yeah, wir sind hier auf der Freiluftdisco vom Motorbooty, mitten auf dem Playground. Hier ist gerade noch gar nichts los. Nachts steppt hier komplett der Bär und das Ausnahmezustand. Checkt das mal aus. Wenn ich du wäre, würde ich mir jetzt einen Song bei der Karaoke Bar aussuchen und Karaoke singen. Das ist nicht dein Ernst. Das ist nicht dein Ernst. Ich habe gestern schon meinen musikalischen Beitrag für das Festival erfüllt. Alle Arme gehen hoch! Denn du trägst keine Liebe in dir. Denn nachzutrauen macht keinen Sinn mehr. Denn du trägst keine Liebe in dir. Bär, bist du das erste Mal auf dem Hurricane? Er ist das erste Mal auf dem Hurricane. Geil. Sag mal, was gefällt dir am besten? Gefällt dir die Pommesbude hier? Isst du lieber Eis? Du bist auch ein Eisbär. Ich victories dich nicht an Über EU. Aber ich bin ein Änderungssystem. Ah Iier. Und scharest jetzt! glue Vater und dabei. алte Arm?